Ist das kalt! Wie ich diese Stelle liebe. Diesen Geruch, Herrlich. Na, schon was gefangen? Ich muss noch mal kurz ins Dorf auf was vergessen zu kaufen. Bernd, kann ich mal dein Auto haben? Bitte. Ich heiße Klaus und bin in einer Hütte am See mit meinen Freunden und will einfach noch lang. Ja, deswegen sind wir doch hier. Ich heiße Moritz. Sophie. Weißt du, ich hatte mal einen Hund. Der hieß Rudi. Den hab ich geliebt. Bernd! Bernd, Rudi ist weg. Ich kann ihn nicht finden. Nein, nicht Rudi. Rudi! Wo bist du? Hallo, Klaus. Du musst den schaden, dass Rudi nicht lebt. Nein! Ich will und ich kann das nicht noch mal erleben. Rudi ist weg. Seit wann? Ich meine, wir suchen die ganze Zeit einen toten Hund. Kurz davor zu glauben, dass er auferstanden ist. Aber ich hab noch von ihm geträumt. Klaus, was machst du denn hier? Kennen wir uns? Was hast du denn hier gemacht? Ich hab ihn im Wald gefunden. Konnte sich nicht erinnern. Ist irgendwas passiert? Kannst Klaus nicht glauben lassen, dass Rudi noch lebt? Was ist jetzt? Helft ihr mir oder nicht? Ja klar, wir kommen. Klaus, alles klar. Peter, bitte. Wir gehen ein bisschen im Wald spazieren und tun so, als würden wir Rudi suchen. Mehr nicht. Rudi! Was ist zu sehen? Gott, was ist jetzt? Ja, ich bin hier.